2 Jahre habe ich mit dir vergeudet. Und wofür? All das, was du mir angetan hast, bedeutet dir das überhaupt irgendetwas? Du denkst, es würde mich glücklich machen, dich für den Rest deines Lebens hinter Gittern zu sehen. Du denkst, es wäre eine Genugtuung, aber es ist es nicht. Nichts könnte jemals wieder gut machen, was du mir angetan hast. Ich habe nur meinen Job. Deinen Job? Das war unser Leben! Du wolltest mit mir ein Kind kriegen! Du hast mich angefleht, mit dir ein Kind zu kriegen! Ich habe nur meinen Job gemacht. Um über deinen scheiß Job zu reden! Du! Das hier! Das war alles eine Lüge! Mein Leben war eine verfickte Lüge! Sag was zu deiner Frau, die gerade vor dir zerbricht. Sag was! Es waren die Schuhe. Was? Ab da wusste ich's. Es waren die braunen Lederschuhe. Es war unser drittes, viertes Date. Du kamst zu mir rüber in die Wohnung. Wir haben Essen bestellt. Pizza. Wir haben uns auch noch einen Film ausgeliehen. Aber wir haben den nie zu Ende angeschaut, weil wir waren mit anderen Sachen beschäftigt. Du weißt schon. Am nächsten Tag musstest du früher raus, weil du arbeiten musstest. Das heißt, ich war alleine, als ich wach wurde. Ich erinnere mich so gut daran, wie ich vor meinem Kleiderschrank stand, halb angezogen. Und nach meinen Schuhen griff und das Herz sah, was du auf meine staubigen Schuhe gemalt hast. Das war so süß. Und ab diesem Zeitpunkt wusste ich's, dass du mir leid tust. Ich wusste, ich hab dich. Ein Teil von mir hätte sich gewünscht, dass es anders wäre, aber... Aber es hat geklappt. Für wen arbeitest du? Ich weiß von nichts. Ich weiß von nichts. Für wen arbeitest du? Oh, Liz, come on. Das traust dich eh nicht. Fuck! Fuck! Du hast meinen fucking Daumen gebrochen! Ja, hab ich! Wenn du mein Mitgefühl haben willst, solltest du vielleicht bei ein bisschen Ehrlichkeit anfangen. Hier ist ein kleines Beispiel für Ehrlichkeit, Tom. Du hast mir 2 Jahre lang Pancakes zum Frühstück gemacht. Ich hasse Pancakes! Du willst Ehrlichkeit? Ja! Da sag ich dir mal Ehrlichkeit. Wenn du jemanden Handschellen anlegst, solltest du nicht seinen fucking Daumen brechen! Ich will nicht hören, du willst, du Liz! Es war nie mein Job, dir weh zu tun! Ich lasse dir gut sein! Weil ich nicht der, für den du nackst.